Dieses Kind den unbezwingbaren Mut besitzen, jeder Gefahr ins Auge zu sehen. Möge dieses Kind eine unfehlbare Urteilskraft haben und jederzeit wissen, was wahr und gerecht ist. Möge dieses Kind nach Wissen dürsten und so klug sein es mit, Bedacht zu nutzen. Und möge dieses Kind vor allem auch wissen, was Liebe ist. Möge man es heben und fliegen. Ich, ich hatte diese Kräfte schon immer. Noch eine? Kämpfe, Elfri. Finde deine innere Kraft. Erinnere dich, erinnere dich, wenn du wirklich wusstest. Erinnere dich, was in dir schon hat, Elfri. Oh yeah. Alter. Komm. Das hilft nicht viel. Zula. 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 Was ist das? Bereit? Bereit? Ah! Jawoll! Oh, noch eine Tantakraft. So ist es. Kein schwacher Dämon könnte so eine Gabe gewähren. Deine Kräfte sind an dem Tag erwacht, als du endlich zu uns heimgekehrt bist. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. So am Anfang? Söp. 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 Wir waren es, die Susurus.